. . . . . . . Hoi miteinander! Willkommen aus der wunderschönen Stadt Zürich. Die einzige Tradition, die diese hier im Frühling haben, ist, sie bringen einen Schneemann zum Explodieren. Aber was mit Ländler-Musik zu tun hat, oder was sie wissen über Ländler-Musik, schauen wir jetzt miteinander. Soll ich hier von Zürich? Nein! Nicht von Zürich! Mal hier rüber. Grüezi miteinander! Könnt ihr auch Deutsch? Nein, ihr könnt nicht Deutsch. Grüezi miteinander! Hier ist etwas zu tragen. Brasil! Ich komme aus Appenzell. Und du? Du kommst in Appenzell, oder? Ich bin in Italien. Du hörst auch in Ländler-Musik? Ja, ja. Marina, Marina, Marina. Ja, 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 ja. Entschuldigung, ich habe aber nicht Italienisch, weißt du? Ja, das ist klar. Aber es ist gleich, oder? Ja, ja, ja. Schönen Nachmittag, Antonio! Oder wie hat es noch lustig? Franco! Franco, ciao, Franco! Tschüss! Hören Sie auch Ländler-Musik? Ja, ja, ja. Kennen Sie den Ländler-Musik? Kennen Sie einen Stock? Das ist das Rio Alde. Das ist das Rio Alde? Zum Beispiel hier? Ja, genau. Ja, genau. Birre, Birre, wirklich. Käse und Brot, ja? Ja, genau. Zürich ist vielleicht ein Herzplaster für Volksmusik. Ja, ja. Aber Sie sollten nicht. Ja, das ist doch wichtig. Danke, Sie auch! Schönen Umiddag! Schönen Tag! Danke! Wir kommen von Vobalden. Vobalden? Kennst du das Vobalden? Ja, ja. Von Giswil. Schachersepp. Ja, genau! Ich bin ein Schacherseppeli Im ganzen Land bekannt Genau! Hab ich früher ein flottisches Birstchen g'si Jetzt bin ich einfach galt Du bist ein guter Sausier. Ja, ja. Wenn mein Senna-Hund jodeln Ich ola du li Wied ich so schön Kann das Leben sein Ha, ha! Wem gefällt Schweizer Volksmusik? Ja, ja, ja. Gehst du den guter, du? Gehst du den auch hören? Bei dir war ich auch schon. Du weisst es? Hast du Game-Volzmusik? Ja. Mach mal etwas. Was kennst du das? Ähm ... Oh ja, wir singen es mit dir. Oh ja, wir singen es mit dir. Oh, Lektomero, Lektomero, Lektomino, Und ich auch mostrar. Du bist ein ganzes Blutort. Du bist ein fucking f Pour d'Au. Schönen��� Mileetag. Genau. Ich hätte mich lieber nicht mit einer Zürcher Mit der Küste KR-Witze Jetzt muss ich eine Brotwurst haben Oh, oh.